Auf das ein unrein Ton deiner Erdennetze, Rasterman. Die Marseillaise im Reggae-Rhythmus, bei weitem nicht die erste Provokation von Gainsbourg. Schon vier Jahre zuvor hatte Gainsbourg in Rockaround the Bunker mit Nazi-Transvestiten für Furore gesorgt. Diesmal geht er weiter. Die Vorlage lieferten die Sexpistols mit ihrer Version von God Save the Queen. Die Empörung ist groß. Dabei hatte Gainsbourg die Nationalhymne schon 1969 zum Freedom Rock umgeschrieben. Für William Kleins Film Mr. Freedom. Am 4. Januar 1980 beantwortete er in Straßburg das Drogebrüll rechtsradikaler Fallschirmjäger mit der Original-Marseillaise A Cappella und mit erhobener Faust. Einmal Rebell, immer Rebell. Das geht, Serge. Das ist sehr gut.